Alter, die Schlange ist gottlos, Mann. Ich weiß nicht. Ich muss jetzt erstmal auf mich wirken lassen. Aber ey, Jungs und Mädels, die Wartezeit sind crazy. So, da sind wir auch in Wien gerade. Die nächste Großstadt. Oh, was für Impressionen wir da alles sammelt. Da hat es anscheinend den besten Döner von der Welt. Der Welt, keine Ahnung, ich weiß auch nicht. Aber das sieht man auch. Also man sieht, die Kundschaft, die ist da wirklich parat. Oh, da seht ihr, wie das gemacht wird. Alles transparent, das ist schon geil im Fall. Auch der Dürüm-Brot ist alles, es ist alles hausgemacht. Alles. Also Leute, ihr seht, Alter, die Schlange ist gottlos, Mann. Es ist 4 Uhr Nachmittag. Okay, wir haben Ostermäntig, da haben die frei, aber trotzdem. Krank, Alter. Die Preise sehen so aus, schaut mal an. Also ja, eigentlich zur Erwartung, es sind drei Grössen. Der Döner-Teller, der ist räudig im Fall der grösste Teller hier. 20 Euro. Außerdem haben wir jetzt mega Glück gehabt mit der Schlange, weil jetzt ist die deutlich länger geworden. Also hier haben wir das Schmuckstück. Der Döner ohne Soße, wie es empfohlen worden wird. Dürüm haben wir mit Soße, damit wir den Vergleich haben. Pommes, Ayran und Maike Dulutak. Ja, du hast in der Schweiz solche noch nicht gegessen. Willst du noch was sagen? Also Leute, das ist schon, ich weiß nicht, ich muss jetzt erstmal auf mich wirken lassen. Aber warum? Vor allem ohne Soße ist schon anders. Ohne Soße ist anders. Ich bin gespannt, wie der Dürüm nachher schmeckt. Besser, oder was? Ja, für mich schon. Ich bin halt einer, der halt mit Soße gewöhnt ist. Verstehe ich nicht zu dem. Aber der holt brutal ab. Der ist super. Der ist geil. Gell? Mega. Der ist wirklich saustark. Brot ist auch geil. Aber es schmeckt doch alles clean, Digga, weißt du? Wirklich clean, sauber, Digga. Ich würde, glaube ich, eher den Döner nehmen sogar. Oh, okay, das ist lustig. Mike wird eher den Döner nehmen und ich den Dürüm. Aber beides super im Fall, wirklich. Also ich nehme es zurück, der Döner ist definitiv besser, weil der entfaltet sich im Fall. Während der Zeit entfaltet er sich. Die Sauce, also die Fettschicht vom Fleisch, die zieht sich ins Brot rein und das macht es noch geiler dann. Aber wie gesagt, beides geil, beides brutal im Fall. Also, der Ayran, den tun wir jetzt auch austesten. Pommes sind super, ich bin gespannt, wie der ist. Ja, es geht wirklich alles angenehm runter. Also das Essen allgemein, da alles. Es ist alles Sachen, die jetzt nicht fest im Magen liegen. Es geht wirklich alles schön und sauber runter. Also Leute, ich muss da sagen, ich kann es am Anfang gar nicht können zuordnen, weil ich habe zuerst Gemüse gehabt, Fleisch habe ich gar nicht rausgeschmeckt. Aber nachher, boah, wie das rausgekommen ist, also wirklich crazy. Also ja, für mich ganz klar, bester Döner, wo ich kann. Also mit Abstand, mit weitem Abstand. Ja. Der, look, du, was meinst du? Ich bin auch Döner-Tester Nummer 1 bald. Ich habe Jo. jetzt wirklich viele Döner schon gegessen. Ja, und ich auch. Und ich mache das nicht mal als Dings, Hauptcontent. Ich auch nicht. Ja. Ich sag dir ehrlich, Ferhat, krasser Döner. Wirklich für mich einer der besten der Welt. Also bis jetzt so. Wer weiß, vielleicht in Amerika gibt's besser. Das Fladendingsbus brutal. Fleisch hat geschmeckt wie in Frankfurt. 1:1 dieses Holzkohle-Grill. Das kann ich nicht beurteilen. Es ist einfach Jungbull ohne Geschmack. Es ist einfach wirklich nur das Fleisch, oder? Darum schmeckt's ähnlich. Weil ey, Jungs und Mädels, die Wartezeit sind crazy. Je nachdem, wenn ihr kommt, also Stoßzeiten vergessen, da stehen sicher 2 Wir waren Stunden. nicht mehr Stoßzeiten und wir haben eine Stunde angestanden. Es ist halt Ostermäntig. Ist halt das. Aber das ist immer so. Ja, ich glaube, da Feiertage macht schon etwas aus. Aber wie gesagt, Leute, Angebot, gleich Nachfrage. Hä? Also Wien ist wirklich eine Stadt für sich, oder? Wirklich eine sehr, sehr schöne Stadt. Du siehst auch wirklich die ganzen Modeblogger auf Insta, die kommen alle hier hin und Bilder machen. Das kenne ich selber. Ich habe sie ja gemacht vor TikTok. Also wirklich, Wien hat wirklich Architektur. Urgroßvater, Alter, wirklich. Schaut mal an, Alter, was die da alles haben. Das ist wirklich crazy. Das habe ich so noch nie gesehen. Städte-Ranking, wohin? Zwei. Was ist Top 1? Mailand für mich und Dubai. Beide auf eins. Oh, das, du Alter, das sieht aus wie Dings, wie heißt es? Griechenland kann man noch. Oh, sieht das wie ein Olymp, Alter? Also Wien hat mich wirklich, boah, das hat wirklich einer draufgesetzt im Fall. Ja, also ich habe schon gewusst, dass Wien geil ist, aber dass es so geil ist, also wirklich so. Also auch bei mir, locker in Top 5, Stadtranking, locker. Vielleicht sogar über Madrid. Auch jetzt hier wieder, das da und das da, wirklich ein Gebäude nach dem anderen, wo eine brutale Architektur hat, Alter. Krank ist das. Also jetzt gehen wir da etwas Süßes nehmen, etwas, was genau das Gegenteil ist von Ferhat. Nicht natürlich, einfach zugesüßt, aber muss auch mal sein, hä? Ey Leute, wie das schmeckt, Alter, wo ich da reingekommen bin, ich schwör's euch, das schmeckt so gut. Auch da, Mann, Scheiße. Das macht süchtig. Ich sehe Suchtgefahr. Leute, schaut das mal an, Mann, Alter. Das ist Kaiserschmarrn und das ist Sachsentorte, hä? Sachs. Ja, keine Ahnung, irgendetwas. Aber Kopf damit, das gibt einen Zuckerschock. Also, gehen wir mal rein. Auch mit das da natürlich. Jetzt weiß ich, was du meinst. Jetzt Kaiserschmarrn, Bruder. Das da, das kennt man sowieso, ist der Klassiker. Mit Pfirsich. Ja, nimm den Stock inne. Nimm, Habibi, nimm. Und jetzt rein da. Krass. Leute, Akku ist leer gegangen. Aber ist vielleicht gar nicht so schlecht gewesen, weil ich bin paralysiert gewesen. Das süße Zeug hat mich einfach auseinander. Ich kann nicht reden. Ich meine, er kann sich bestätigen. Es ist geil gewesen. War crazy. Es ist crazy gewesen. Kaiserschmarrn, wirklich so fruchtig gewesen, die Soße da. Die Pfirsiche sind so. Ich liebe die Oh, Pfirsich. die ist knall gewesen. Ja. Auch dein Zeug. Sachertorte. Ja, das hat mich reingeschaltet als Ferrat. Leute, ich hoffe, euch hat es gefallen, der kleine Vlog hier. Falls ihr mich gesehen wollt, dann abonniert hier rein und ja, folgt. Peace. Tschüss, folgt alle.